Wir übertragen jetzt das heimatliche Hörspiel Das Lieserl vom Silberwein nach dem Roman Lederhose und Gürtelkranz von Euphrosine von Wirtelstein. Unter Mitwirkung von Carola Mortadella, Heinz Klobas und Enrica Cabanossi. Oh, die Ormsglanzdirndl darf mich nur heimlich mit meinem Burm treffen. Hoffentlich kommt bald der Tag, der uns auf ewig vereint. Die Glocken werden läuten. Ja, ich mach schon. Die Glocken werden. Ich hab doch gesagt, die Klinge. Und die Spanninger Kathi wird sich giften. Wie still es hier ist. Nur das Bächlein gurgelt. Von fern her quackt der Ochsenfrosch. Ein Rehlein huscht leichtfüßig über die Lichtung. Rehlein? Ach nein, es war nur eine Fledermaus. Wie macht man Fleder? Fleder. Duidu, duidu. Wo er nur so lang bleibt, mein Bruder Lenz. Wie sehnsüchtig wart ihr auf ihn. Mein Herzl klopft. Herein. Ich lueg noch ihm aus. Sollte er nicht zu kommen wagen? Was ist denn? Wagen. Markus Wagen. Eine unheilvolle Ahnung stoßt mir auf. Auch die Sonne hat sich verdüstert. Der Bach murmelt jetzt nur mehr leise. Murmel? Rabarber, Rabarber. Ich spür's, heute warte ich umsonst. Aber nein, es knackt schon in den Zweigen. Er ist's, mein Bruder Lenz. Jung, strahlend und blond. Liesel! Oh du, ich hab schon so gewartet auf dich. Und ich bin schier vergangen vor Sehnsucht. Geschwind a Bussen. Ah, das tut gut. Weil wenn ich allein auf meiner Kaischen hockt, dann bockt mir das heilende Elend. Aber jetzt ist alles wieder gut. Ja, wenn's nur allerweil so bleiben geht. Du, ich glaub, es zieht ein Wetter auf. Zieht einen Wecker auf. Der Wind bläst. Sehr wohl! Es droht ein Ungewitter! Ja, Sturm und Regen. Die ersten Tropfen klatschen schon. Komm, schwind unter Baum, ganz nah zu mir. Ah, ein Blitz! Fürchte nicht, Dirndl, ich bin bei dir. Ich fürchte mich ja nicht, ich hab nur eine Angst. Es ist ein richtiges Hundswetter. Ha! Aber der klingt! Der Vater! Der alte Schandkrippel! Ein Ganschippel! Ich bin da auch, Schlichen Lenz! Ich hab gedacht, du gehst nach Wildern, auf heimes Fee! Du wilderst ja bei meiner Liesel! Vater! Ich denk mir, Reiter Teufel! Ich möchte sehen, wer mich hindern will, meiner Lieb zu folgen! Der dich hindern wird, mein Gewehr! Ich schieß den nieder! Oh! Ah, du röchelst noch. Moment. Was ich erachte dafür, dass du mein unschuldiges Kind in Schand gebracht hast, du elender Verführer, dafür sei dein Blut verspritzt.
eine Sirene ist aus dir geboren. Alles Vergeltung. Meine sehr geehrten Damen und Herren, wir bitten die kleine Störung zu entschuldigen.